Herzlich willkommen, Antje Remke, zu meiner Videoreihe Nachgefragt und auf den Punkt gebracht. Schön, dass du da bist. Ja, ich freue mich. Danke für die Einladung, Marita. Auch wir kennen uns schon sehr lange, ne? Und haben schon einiges gemeinsam gemacht. Und deshalb freue ich mich doppelt, dass du dir die Zeit genommen hast. Du bekommst 7 Fragen und ich freue mich über klare, kurze Antworten. Genau. Kurz wären sie auf jeden Fall. Ich bin ja klein, ich kann nur kurze Sachen sagen. Genau, die 3 Ks. Die Klein, drei K. kurz, kompetent. Genau. In diesem Sinne fange ich an. Wer bist du und was ist dein Business? Ich bin Antje Remke. Mein Business ist Coaching für Hochsensible. Ich habe mich vor 15 Jahren gegründet und nenne mein Coaching heißt Denken neu lenken. Und das ist das Motto. Also immer wieder zu sagen, zu erinnern oder die Hoffnung oder die Wahrscheinlichkeit zu geben, dass das Denken immer wieder neu gelenkt werden kann aus dem Kreisverkehr heraus. Das ist ja schon dein Markenzeichen. Das kennen die meisten von dir ja auch, ne? Genau, genau. Wer ist denn deine Zielgruppe? Naja, die Hochsensiblen, die sind meine Zielgruppe, aber auch andere Menschen, wo ich denen sage, so in Gruppen, also ich möchte für diese Thematik sensibilisieren und stelle fest, dass viele nichts drüber wissen und dass es wichtig ist, gerade wenn man mit anderen Menschen Kontakt hat, dass man weiß, ach so, deshalb ticken Menschen so komisch. Dann gibt es auch viel Vorurteile den Hochsensiblen gegenüber. Und mir ist es ganz, ganz wichtig, da was für die Kommunikation oder für den Austausch zu tun und Hochsensible zu stärken. Ein wichtiges Thema und es kommen immer mehr damit jetzt auch Mhm, raus. Ne? Viele trauen sich jetzt auch. Das genau. ist mir aufgefallen. Was ist deine Expertise? Meine Expertise, ganz originell, ich bin hochsensibel. Meine erste Expertise, das ist Teil eins. Ich weiß es so seit 8 Jahren. Also es ist ganz viel, was sich darum dreht. Und ansonsten fließt letztendlich also die Berufserfahrung aus verschiedenen Sachen mit ein. Also ich war halt Krankenschwester, ich bin Sozialarbeiterin, ich hab eine NLP-Ausbildung, ich habe den Heilpraktiker für Psychotherapie gemacht, ich habe Coaching-Ausbildung gemacht und hab Gruppen geleitet und habe also, glaube ich, seitdem ich 16 bin, mit Menschen zu tun und habe Hm. damit festgestellt, dass mir, glaube ich, nicht so schnell irgendwas fremd ist oder dass ich relativ wenig Berührungsängste habe, was Menschen angeht. Und natürlich der eigene Umgang mit Krisen. Hm. Ich habe mal irgendwann den Begriff gehört, so Wachstumsgelegenheiten und davon hatte ich einige. Und dass ich merke, diese Wachstumsgelegenheiten, die natürlich teilweise auch schmerzhaft sind, zu gucken, was ich gemacht habe, dass das einfach auch, also es ist viel eigene Erfahrung. Es ist viel eigene Erfahrung, die da mit reinfließen und natürlich beschäftigen mit der Thematik, mit den Hochsensiblen und da immer wieder neu was dazu zu lernen und das dann weiterzugeben. War spannend. Mhm. Wenn du gefunden werden willst, wir wollen ja alle gefunden werden, ne, auf den sozialen Medien, was sind denn deine Mhm. 3 wichtigsten Hashtags? Ach so, zum gefunden werden. Also ich sag mal eher, was mich beschreibt. Also was mich Ja, beschreibt, sind so drei Sachen. Das habe ich vor Jahren mal gedacht. Das ist behutsam, heiter, kreativ. stimmt. Stimmt. Stimmt immer noch. Stimmt immer noch. Eine Zeit lang war es mir komisch, es so zu benennen, weil ich dachte, es ist so weich. Da dachte ich so, also ich bin ja auch Business Coach und dann dachte ich, in der Businesswelt muss man tough auftreten. Und dann habe ich aber gesagt, nee, das ist es. Also es darf, also ich bin vorsichtig, ich bringe Menschen zum Weinen, dass sie sich, also die vertrauen mir, dass es ist. Dann mache ich aber auch eben Scherze und bin sehr kreativ. Also ich habe noch so ein Motto, das heißt Gewinnen durch Spinnen. Also, ja, du weißt, Marita. Und das ist halt auch noch was, wo ich denke, dass diese Kombination, und dann denke ich immer noch, ja, das passt. Das stimmt. Was sollten wir denn noch über dich wissen? Was sollte man noch über mich wissen? Na, du weißt es ja schon, Marita. Du weißt, Naja, da fang du an. weißt es schon, aber die Welt noch nicht. Nein, ich hab vor ein paar Jahren mit Schreiben angefangen. Ich habe vor ein paar Jahren mit Schreiben angefangen und hab jetzt inzwischen, also sind 2 Bücher erschienen, so richtig rum. So. Ja. Das einmal sind die wirksamen Worte und das andere ist Crossover. Und ich habe da, also wie gesagt, ich bin klein und die Texte sind kurz und die Gedichte. Und das ist genauso, also es sind ganz viele Inspirationen. Also es ist so von humorvoll
Also ganz ernste Sachen, ganz sensible Sachen. Da ist auch was Brutales drin, da sind auch ein bisschen brutale Sachen drin, aber ich bin es nicht. Aber es muss ja mal raus. Es muss ja in der Fantasie, kann das gesagt werden. Genau. Und das ist was für mich ganz schön, diese Texte, dass ich immer wieder höre, da finden sich Leute drin wieder. Und dass es für mich auch ein wichtiges Tool ist, die im Coaching mit zu benutzen. Mhm. Die Sachen machen auch andere. Also einfach immer zu sagen, weil das Bilder sind. Und das heißt auch, dass gerade auch Hochsensible und auch andere viel mit der Bildsprache anfangen können und gerne zwischen den Zeilen lesen, wenn es denn ist. Und da sind für mich einfach auch ganz viele Erinnerungen, also Erinnerungen daran zu sagen, an meine Ideen zu denken, die umgesetzt werden wollen, oder an die Zuversicht zu denken, oder was noch? Genau, oder an den Rückzug zu denken. Also Mhm. ganz zwischendurch, also es sind so eine ganz Vielfalt von Erinnerungen. Also auch bei sich zu sein, ne? Einfach, Bei ne? sich zu sein, so zwischendurch, oder auch mal zu sagen, wenn es, oder sich immer auch zu erlauben, das ist so ein Gedicht, was ganz viele, wo ich mich erst nicht getraut habe, das fängt so an, kinderfrei. Endlich mal allein zu Hause, von den Kindern eine Pause. Ja. Ja, Und alle nachfühlen. können ganz Wir viele und lieben sie doch und wir lieben sie doch. ja, genau. Ja, genau. Und das ist zum Beispiel sowas, wo ich mich, glaube ich, da was, manche Sachen auch traue und dann was ausspreche oder auch, was einfach auch anstrengend ist in dieser Vielfalt. Aber was einfach auch zum Schmunzeln ist und bei manchen, und dann manche auch zur Erinnerung, so wieder wie meine Kompetenzdemenz, ja, also diese zu wissen, ja, wie weit wir an unsere Kompetenzen immer mal wieder denken. Also es ist eine große Mischung. Also Kompetenzdemenz geht mir nicht mehr aus dem Kopf, habe ich, seitdem du es gesagt hast, und es ist so treffend. Ähm, Gibt es ein Zitat, eine Weisheit, was dich im Leben begleitet? Ja, es ist letztendlich aus dem Buch das letzte Gedicht, also der Anfang. Der ist für mich also immer wieder auch an Erinnerung, als Erinnerung zu sagen, der fängt so an, weitermachen. Es gibt wieder was zu lachen, Schwerkraft lässt sich überwinden, Zuversicht heute wiederfinden. Und das ist für mich sowas, also immer wieder, ja, manchmal so wie so ein Mantra, das immer wieder zu sagen, immer wieder weitermachen, immer wieder weitermachen. Jetzt zu merken, dass ich, wenn es auch schwer ist, dann wieder aufzustehen und zu sagen, los, weitermachen. Und dann wird es leichter. Und dann wird's leichter, ja? Also dann weiß vielleicht das Gedicht noch ein bisschen mehr und das muss mich dann dran erinnern, was ich mal irgendwann mal aufgeschrieben habe, ja? Ich meine, bei dir komme ich ja nicht drum rum. Ich muss ja noch mal fragen, ob du noch ein schönes Gedicht für uns hast, was dir gerade einfällt. Was mir gerade einfällt, naja, Von dir natürlich etwas. Von was mir nicht, natürlich etwas. von mir natürlich, okay, dann von mir natürlich, okay. Jente, die rote Quietscheente, hat viele Talente. Leider verpennte sie bis zur Rente coole Momente. Geil. Super, vielen, vielen Dank. Wenn die Menschen mehr von dir lesen wollen, hören wollen, wo finden sie dich? Ach, überall. Also die finden mich in Pankow. Man findet mich ich bin in Pankow zu finden, also in Berlin. Ich bin bei Xing, ich bin bei Facebook, ich bin bei LinkedIn, ich bin bei Instagram. Und wo noch? Wo bin ich noch zu finden? In Pankow ist hier ein Verein, der heißt Unternehmerin Plus, da bin ich. Und es steht sonst alles auf der Seite, wo ich noch bin. Da gibt's Events, die nächsten hochsensiblen Termine stehen schon drinnen. Lesungen gibt's im Januar, es ist eine fest schon im Januar. Die ist schon fest und da bin ich auch dabei, neue Orte zu finden, wo ich wieder aus meinen Büchern lesen kann. Und ich habe das letztens schon gesagt bei Seelenton, auch wenn wir es noch nicht wahren wollen, Weihnachten kommt irgendwann. Ja, Das sind schöne Geschenke zum Schmunzeln, zum Nachdenken. Also kann ich nur empfehlen. Es war kurz, knackig, sensibel, humorvoll. Ich danke dir herzlich. Es war mir sehr eine Freude. gerne. Die Kontaktdaten schreibe ich einen Kommentar mit rein und freue mich auf ein persönliches Wiedersehen. Ich auch, Danke. Marita. Tschüss. Tschüss.